Was mache ich jetzt? Übernimmst. Du kannst nicht. Oh mein Gott. Ah, gut, ja. Ich hab im Militär schon glatte Waffen überreicht amigs anderen Leuten und das ist viel weniger tense gewesen dort als das jetzt gerade. Willkommen zurück! Wolltest du den Timer noch wieder einstellen? Ja, genau. So, Das willkommen, lass willkommen stehen. Zurück. Ja, das lassen wir jetzt gerade alles so, wie es Das ist. ist gut. Wir spielen immer noch Breath of the Wild. Wir sind immer noch auf der Eventide Islands. Das ist Folge Nummer 24 von unserem Breath of the Wild Let's Play. Oh, wow, du sagst das so richtig so. Ja, Mann. Das ist meine Radiomoderator-Voice. Ich bin der Chris. Ich bin Raffi, Ich bin der Mann am Abzug jetzt gerade. Der Mann am Abzug. Ja. Scheiße. Wo ist das gewesen? Stopwatch, Timer. Ja, der Raffi versucht da gerade ein bisschen herauszufinden, wie da sein Computer funktioniert. So, Ich tue in dieser Zeit anderes Zeugs machen. Nein, hast du jetzt das Ding echt losgelassen, Ja. Pfeil? Ich bin nicht mal dabei gewesen. Ah, sorry. Ich muss da schnell, weißt du, so ein bisschen die bessere Variante machen. Hoffen wir einfach, dass sie nicht Mach doch eine verwachen. Bombe da an. Nein. Leg ganz still und heimlich. Oh! Shit! Gib mir eine Bombe, hallo. Du hast eine mega Explosion fast da. Na, du stirbst jetzt einfach. Hoppala! Alles gut. Nein, gar Alles nicht okay. gut. Ei, ei, ei. Du weißt noch welchen Knopf, gell? Ja. Nein! Oh, Schwein gehabt. Beschütze dich. Ah, zum Glück haben wir den huren Elefant schon gemacht. Yes, Röstpalmflucht. Flucht? Frucht. Röstpalmflucht. Falmfrucht. Ah! Das ist so anstrengend. Du, ja, bist anstrengend. Wow, er nimmt einfach keinen Schaden, hey. Ja, logisch nicht, er war eingefroren gewesen. So. Aha, ich meine, der ist so strong. So. Souverän gelöst, würde ich sagen, oder? Da haben wir noch Hey, wenn wir nicht über etwas Schild. anderes schwätzen. Jawohl, ich habe etwas. Es brennt mir schon ganz lang. Oh, was? Weil seit dem Hast du wieder Chili 8.3. gegessen? Nein, seit dem 8.3. Wissen wir etwas. Seit dem 8.3. Ist der 8. gewesen oder der 9.? Aha, du meinst Nintendo Direct? Ja. Stimmt. Hyperventilieren, warte, mein Ventolin. Ventalin. Ist das Ritalin einfach, du tust es reinwenden. So. Woo, ich bin so ruhig. Oh. Wir wissen, was Ritalin ist von medizinischen Berichten. Nicht, weil einer oder mehrere von uns das schon mal haben müssen benutzen oder so. Eventuell. Komisch. Auf jeden Fall, Nintendo Direct Jawohl. hat ein Video rausgebracht, wo ich zuerst gedacht habe, oh, schon wieder Splatoon. Und dann habe ich gemerkt so, oh, what? So hat es gemacht bei mir. Ey, ich Ja, bin voll, ey, ich bin so ins Loch gegangen. Ich bin nicht so überall am Hypen wie der Chris, wo gerade ein neues Banner auf Facebook macht und sein Anzeigebild wechselt. Das ist einfach so cool gewesen. Ich meine, es ist so perfekt. Es ist so irgendwie wie geplant gewesen eigentlich. Was? Ja, es hat einfach so gut gepasst. Einfach der Blick rauf, weißt du, so nach oben rechts, es ist genau so, wie es. Ja, ich weiß, was du meinst. Ja, eben. Auf jeden Fall, Super Smash Brothers kommt auf Nintendo Switch! Ah, es ist so geil, es ist so cool. Ja. Hey, und ich habe erst gerade noch, Sportechse. vor einem Jahr oder so ist das gewesen, irgendwie gelesen, dass sie Dings eingestellt haben. Das Produktionsteam. Okay. Also nein, das ist noch bevor die Switch gekommen ist. Ist es irgendwie gestanden, nach der DLCs und so hat es geheißen, es passiert nichts mehr mit Smash Bros. Ja, auf dem Original wahrscheinlich, ja. Genau, und ich habe dann gedacht, so was, hä? Ist jetzt fertig? Und, aber da, ich habe immer gehofft, dass das, es muss ja passieren. Ich meine, sie haben es auf jeder einzelnen Konsole. Auf jeder einzelnen Konsole haben sie es gemacht gehabt bis jetzt. Ja, klar, nein, sie haben damit, es hat natürlich nicht geheißen, es Nein, kommt nie eben, mehr aber es eins. hat so getönt und ich habe Angst gehabt. Du weißt, wie schnell ich Angst habe. Ja. Oh, bum, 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 macht's bum, wenn der kommt. Ja, macht bum! Oh, wow. Das war ein bisschen näher gewesen, hä? Hey, aber das ist jetzt, ey, wirklich gut gewesen. Und hey, welcher Link spielt's, ist da drin? Von dem her, was wir jetzt gesehen haben, nein, du sollst den anderen angreifen. Oh, ist es der Breath of the Wild Link gewesen. Schon, gell? Ja. Oh, so lässig. Und ja, und wir sind alle recht fest am Durchhypen und nein! Ah. Aber was machen sie mit dem Ganon? Ja, das ist eben die Frage. Und mit der Zelda. Also Zelda wird sicher mit ihrem Bogen am Start sein. Würde ich jetzt mal fix Das wäre behaupten. natürlich cool, ja. Das ist eben auch eine von der Fragen, oder? Sind dann Meinst du, dass die Chars alle auf dem neuen Zelda angepasst sind? Vielleicht, oder Ja, also vielleicht. es würde auch Sinn machen. Ah, du Siech. Ja, hau die Fackeln um die Ohren, Brüder. Stirb! Achtung, er kommt. Ja, ich sehe es. Geben, bevor er weg Sauhund! So, jetzt ist gut. So, ich jetzt mach aber ein bisschen mit Stil, du richtig kämpfen mit dem Ausweichen und so. Ja. Ja. Ah, gut. Sein Dings ist kaputt gegangen. Sein Lustig. Dings ist broken. Schmeiß ihm das Langschwert an den Grind. Aha. Meinst du, Und dann ist er das kann ich tschüss, ja. Yeah. Also ja, er ist weg, aber. Ah, fuck it. Das Paddel um die Ohren hauen. Das da. Auch ein bisschen näher tätschen. Ja, eben. Also, was würde noch Sinn machen? Es gibt ganz viele coole Theorien und ich finde auch, ich meine, was der Link ja ausmacht, vor allem gegenüber den anderen, ist, dass er seine Runen hat, weißt du? Also wenn irgendwie das Game könnte das implementieren, dass du, weißt du, anstelle von seinen ganzen Items und so, die er jetzt damals in den anderen gehabt hat. Ah, fuck, er lebt noch! Dass er anstelle von seinen ganzen Items halt einfach ciao! Ist er weg jetzt? Ja, sie können nicht schwimmen, das heisst, sie sterben. Ah, cool. Ja. Das ist ganz viel Stein. Dass er anstelle, ja, die habe ich alle schon gelupft. Dass er anstelle von seinen Items Runen hat. Genau, Runen benutzt und so. Das wäre eigentlich noch recht cool. Aber was ist mit anderen Chars aus der Zelda-Reihe? Ja, das ist eben die Frage. Also ich nehme an, die Impa ist nicht mehr fit. Ein Sheik Nicht gibt's die, nicht ja gut, die Impa ist nicht ein spielbarer Charakter gewesen bis jetzt eigentlich. Nein, aber der Sheik gibt es ja nicht mehr. Also vielleicht Impa. Ja gut, aber der Sheik hat es auch in Twilight Princess nicht gern. Trotzdem haben wir einen Sheik gehabt. Also dass sie einfach die alten Chars wieder nehmen. Ja. Und einfach zum Teil ein bisschen anpassen. Ein bisschen Oder hübsch so. machen. Ja, oder einfach halt so ein bisschen, weißt, Also ich so ein hätte schon bisschen lieber, also weißt, ich Wie würd würde lieber- der Sheik aussehen in Breath of the Wild zum Beispiel? Ich meine, das ist das, was sie mit Twilight Princess gemacht haben. Es hat keinen Sheik gegeben, aber der Sheik im letzten Smash Bros. Hat modernisiert ausgesehen. Oder vielleicht nehmen sie sogar Hyrule Warriors Charakterversionen. Ugh. Nein, das wäre cool. So, Was kommt sonst noch? Was haben wir noch gesehen? South Park, The Fractured But Whole, kommt auf die Switch. Das hat mich recht überrascht. Ich bin selber kein Fan, aber ich sehe, dass es etwas ist, was sehr viele cool finden. Von dem her ist das natürlich super für die. Ja, also ich habe es auch gespielt, ja. Und warte, Das ist schon jetzt- lustig. Kann man den kochen allein? Oder ist das Essen musst du doch noch. Als seltene, hauptsächlich in tiefen Wäldern und so weiter. Medizinzutat? Ja, eben, da musst du noch Monsterzutaten Muss ich dazu. Monsterzutaten Ja. dazu tun? Ja. Mein Gott, ich hoffe, es ist einmal jetzt gerade unsere einzige Echse. Ja, Gott sei Dank. Okay. Was haben wir da noch? Sportechse. Damit wir ein bisschen schneller sind. Jawohl. Dann müssen wir dann auch wieder. Was hat das nicht viel gebracht? He? Was haben wir da noch? Schwertkrabbe. Erzähl mehr. Sorry, wo sind wir gewesen? Fractured But Whole. Genau. Sie haben diverse Sachen angekündigt. Schokistängeli. Es hat noch, ja. Schau Darf mal. ich? Du darfst es natürlich, ja. Sie haben diverse Sachen angekündigt für den 3DS noch. Wird es nicht Unter langsam anderem- eingestellt, da, das 3DS-Zeug? Ja, mich hat es nicht so umgehauen, bis sie Luigi's Mansion gezeigt haben. Das habe ich damals auf dem Gamecube nie gespielt. Schon wieder? Ja, sie bringen aber das Original bringen sie jetzt Ah. ported auf den 3DS. Was ich noch eine coole Idee finde eigentlich. Weil ich meine, es ist ja die Fortsetzung, ist ja auch schon auf dem 3DS. Rüstungskrabbe. Schwertkäfer. Okay, der macht. Käfer. Ist Essen. Ja. Ja, geil, ja. So. Ja. Oh nein! Ah, ich bin so doof. Hä? Ah nein, Käfer ist. Ah, Käfer sind. Ah, so doof. Ah, Käfer wäre auch. Ja. Krabben sind Essen. Rüstungskrabbe. Wir haben gerade ein bisschen asiatisch gedacht. Ja. Ist eigentlich lustig, wenn das Game ja von Asiaten gemacht worden ist. Anyway. Also ich finde, dass wir hätte sollen gehen. Ja. Melone. Ich meine, es macht eigentlich keinen Sinn, dass du gewisse Sachen nur für Essen oder nur für Elixier kannst brauchen. Das solltest du eigentlich Doch, es ist anhand so programmiert. Ja, logisch, aber ich meine, du hättest können sagen, okay, je nachdem, was es ist, kannst du es für Elixier und für Essen brauchen. Je nachdem, was für eine Zutat das noch dazu tust. Das wäre eigentlich noch cool gewesen, aber ja. Ich könnte das sonst mit führenden Koch besprechen. Schon. Komm, wir nennen Willst die du dich äußern Folge dazu? Kochgeflüster. Kochgeflüster. Wolfruit. Die machen. Zitterfrucht. Ah ja. Dann vor Elektrizität isolieren. Das Elektrizität. Ekelzitrität. Hey, ich hab, weißt du, mit welchem Wort hatte ich mega Mühe gehabt früher? Mit diversen. Sorry. Warte, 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 warte. Badumts. Nein. Oh Mann. Nein. Was? Nein. Kanalisation. Schon? Das war ein Ding gewesen? Okay, lustig. Kanalisation habe ich einfach nicht anbekommen. Du musst einfach da Oder anal denken. Authentizität. Was? Authentizität. Das ist mega schwer. Ja, mega. Ich habe es gemerkt mit Authentiz, wegen meinem Kollegen. Ität. Okay, cool. Authentizität. Und das habe ich fast schon, das ist nicht mehr so lange her, wo ich das Wort gebraucht habe und fast nicht alle Wir bekommen müssen habe. noch ein bisschen Kontext geben. Ich habe darauf immer aufgezogen damit. Ich habe immer gesagt, er hat einen begrenzten Wortschatz. Das ist gemein, weil ich bin eigentlich ein Verbalakrobat geworden. Ja. Stimmt, hä? Ja, du, der Das Einstein ist noch auch nicht nur gemacht, um es dir zu beweisen, damit du stolz auf mich bist. Oh nein! Ah, dude. Hey, schau mich an. Habe Du ich Pfeife? Pfeife. Yep, es geht. Easy jump. Bitte. Tü-tü! So. So, durch die Pfeife durch, in den Hals. Oh, das ist mal ein Deep Throat. Nein, Dude, tu nicht so Sachen sagen. Ja doch, er ist tief rein. Ah. Ja, der Pfeil. Ja, ist schon gut. Ja, schon gut, nichts schon gut, anderes, schon gut, Mann. schon gut. Ja, ist schon gut. Oh. Mehr machen. Was, mehr haben? Du mehr machen. Mehr machen, machen, machen. Weißt du, jetzt könnt ihr rauffliegen und sie oben runterbölzen. Ja, aha. Aha. Ja, das wäre noch cool gewesen. Ja. Und jetzt machst du einfach so. Ui du! Ui du! Ah, Oh, keine fuck. Chance! Ui, da kommen sie alle! Touchbomb macht's! Ich hab wieder mega sneaky gewesen im Fall. Ja, ich beim ersten Mal auch. Ja, und wieso machst du es jetzt nicht? Weil ich das mal habe anders spielen. Ich will Action. Genau. Weil das ist Breath of the Wild. Ich kann alles jedes Mal anders spielen. Genau. Oh, ich liebe das Spiel. Hast du mich jetzt gerade irgendwie nachgemacht oder so? Ah, okay. Das ist gemerkt. Ziemlich gut getroffen hast du ja. Gell? Ja, mal mal. Wieso Mann. habe ich jetzt das Zeugs nicht aufgelesen? Ui du. Alles gut, ich habe es unter Kontrolle. Schau nicht um, der Link geht um. Schau nicht zurück, der Link rennt über die Brücke. Oder geht ab der Brücke, je nachdem, wie man es spielt. Ciao, Bitches! Du bist so doof. So, Ah, das ist so gut, zum Glück hast du genug Stamina. ja. Ja. Jetzt hast du wieder den Stanima-Song Der wollen Stani. machen. Ja, ich habe auch über das Gell? nachgedacht. Das Da habe ich so eine lange Pause gehabt, weil mir einfach nichts anderes in den Sinn gekommen ist, als der hure Stanima-Song. Easy. Ciao. Oh nein. Bro. Oh nein, das ist schon. Ja. Oh, du bist so eine Badass. Volle Zunge. Und dann, jetzt kommt auf ein Fragezeichen. Bang, bang, bang. Oh. Oh, nehmen. Geben. Fuck! Oh. Fuck! Was ist jetzt das Das ist gewesen? nicht F-Wort. Gib doch eine Bombe. Oh, Bro! Hey, wieso hat das nicht Kayla? Kayla! Umdrucken! Ja, geben. Ja, zumindest steht er. Der hat es nicht verdient, weiterzuleben. Ja, nein! Ah, nein! Jetzt müssen wir alles nochmal, gell? Alles nochmal. Ja, Oh, und jetzt schon wieder, wenn ich dran bin. Oh nein. Ja, entweder das oder wir überspringen es. Nein? Erneut versuchen. Willst du es wirklich drei Folgen da verbringen, zwei davon ohne? Nein, warte, es wären mindestens vier oder fünf Folgen, die wir da verbringen. Und zwei davon haben keinen Progress hinterlassen. Schnell spulen. Also machen und spulen. Oder, Oh nein, gerade so. Oh, du bist so ein Versager. Was? Nein, ist alles okay. Wir müssen nur über teleportieren. Aber eben, das machen wir dann in der nächsten Folge. Oder wir lassen die Folge einfach draußen, machen etwas anderes. Nein. Ist Tschüss.